Ich hab keinen Bock mehr von Janis so verarscht zu werden. Es ist vorbei. Und diesmal endgültig. Lass uns einfach einen schönen Abend haben. Ja, war es ein bisschen schwierig. Siehst du doch dich ja auch so, oder Tim? Tom. Warte. Schon klar. Ist eine coole Party, oder? Cool. Das Bubble Bee ist cool. Hier will ich noch nicht mal tot in der...